Grüezi wohl, YouTube. Goblin Breach ist bald 5 Stunden live. Wir haben schon durchgespielt, wir haben schon alles freigeschaltet. Wir haben extra dafür einen neuen Build, damit wir schneller in der Open World sind. Das Coole ist, wenn ihr das alles erledigt habt, bekommt ihr trotzdem noch Kisten. Das sind solche Kisten hier, habe ich gerade eine. Kennt ihr schon von anderen Season, wo ihr Zeug bekommt. Und ganz wichtig, vergesst nie, wenn ihr Goblins tötet, diese Säcke mitzunehmen, weil die haben noch gut drin. Hier jetzt haben wir Obolusse bekommen, aber wir sind schon voll, weil wir schon sehr viel gefarmt haben. Das zeige ich euch schnell, wie das Build funktioniert. Gehen schnell hier hin. Ich meistens eigentlich immer in der Helltide die Goblins, weil könnt ihr beides zu machen und ins an. Schnell gucken, ob wir hier vielleicht einen Goblin. Aber ihr springt eigentlich nur und dann drückt ihr nur Evade. Zack, springt. Zack, springt und so seid ihr recht schnell. Zack, erster Goblin. Ja. Und tot ist er. So einfach ist das. Ich schnell durch die Items durch. Könnt ihr einfach das YouTube-Video anhalten. Das Build ist wirklich sehr einfach zum Erstellen. Das Schild kommt hier bei Tier, das hat bis jetzt noch niemand gespielt. Bild haben wir von Rob kopiert. Danke dir, Rob, für das geile Bild. Link ist auch unten von seiner Webseite hin. Und so holt ihr das alles. Und damit wir unseren Channel noch mit mehr pushen, jeder, wo mir auf Twitch und auf YouTube folgt und unten kommentiert mit seinem Battletech-Namen und sagt, ich will dabei sein im Mythic Run. Von den Leuten suchen wir zwei Leute aus und die dürfen gratis bei uns beim Mythic Run dabei sein. Also kommentiert, folgt mir gerne. Es wäre super nice. Wir haben jetzt schon die 100 Follower auf YouTube. Gerne mal auf Twitch vorbei. Einen schönen Tag und noch mehr Loot. Folgt mir gerne. Euch noch ein schönes Tagli. Tschüssi.